Wenn Sie einen kratzigen Hals haben oder vielleicht mal schlecht durch die Nase Luft bekommen, dann sollten Sie vielleicht einfache Tinkturen benutzen. Nasensprays, ätherische Öle, sowas kann man benutzen, auch für leichtes Schnarchen. Wenn Sie das dann benutzen, dann sollten Sie aber nach 2 bis 3 Wochen, selbst wenn Sie gute Effekte haben, auf andere Mischungen zurückgreifen. Zum Beispiel verschiedene Öle oder Tinkturen benutzen. Warum? Wenn Sie das nicht tun, wird sich praktisch der Körper daran gewöhnen, der Rachen daran gewöhnen und dann wird die Wirkung immer weniger werden. Wenn Sie aber variieren und die Mischungen im Grunde genommen variieren, haben Sie langfristig bessere Effekte. Nehmen Sie also 2 oder 3 unterschiedliche Öle und benutzen Sie die abwechselnd. Mein Tipp für Sie: allzeit guten Schlaf, Ihr Markus Krebs.